Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute geht es um den Landscape LX 790 Mähroboter. Viel Spaß bei diesem Video. Ja, starten wir mit dem Wichtigsten bei dem Ding. 329 €, so viel habe ich dafür bezahlt im Baumarkt. Bei Amazon habe ich ihn nicht bekommen. Von dem her passt das aber auch für mich. Genau, es gibt nur noch eine Nummer günstiger, das ist der Parkside, wo ich gefunden habe, für 249 €. Für 329 dürft ihr ja nicht so viel erwarten an Funktionalität, aber er macht genau das, was er soll. Das ist Mähen und das macht er eigentlich auch meiner Meinung nach richtig gut. Insgesamt kann er bis 600 Quadratmeter mähen, offiziell. Bei mir hier oben, seht ihr, ist es etwas weniger, es sind knapp 80 Quadratmeter, aber wir haben noch eine zweite Wiese. Und zwar die hier. So ungefähr 7-8 Meter breit und insgesamt so 20 Meter lang. Allerdings haben wir hier eine kleine Schwierigkeit. Und zwar ist hier unser Hof dazwischen. Da oben ist die andere Wiese, wo die Station ist. Das werden wir im anderen Video mal noch machen. Ich erkläre jetzt ein bisschen erst was zu diesem Mähroboter und das andere Projekt wird dann eine Trasse nach da unten sein. Die zwei Funktionen, die er eigentlich hat, ist einmal Rasenmähen und das andere ist zurückfahren in die Station. Beginnen wir mal mit dem Rasenmähen. Dazu drückt er einfach die Starttaste und dann OK. Dann setzt er kurz zurück. Dreht sich rum, piepst kurz und dann fängt er an zu mähen. Der Mähroboter mäht eigentlich nur nach dem Zufallsprinzip, hat also keinerlei Intelligenz. Jetzt sieht man schön hier hinter dem Eck, wie er wieder rauskommen versucht. Das klappt eigentlich auch meistens. Zweimal hat er sich hier mal beim Rückwärtsfahren dann in die Hecke gesetzt. Das sieht man hier. Ich habe hier noch ein paar Steine hingemacht. Ich habe den Draht hier so knapp hingelegt, dass das Rad hier auf der Kante fährt. Also in 10 cm Abstand bloß. Und deswegen braucht er das jetzt, weil er da je nachdem mal abrutschen kann oder so. Die Hinderniserkennung geht einfach auf Druck, er fährt dagegen und dann fährt er wieder rum, dreht sich weg und fährt in die andere Richtung. Dann hat er noch einen Anhebesensor, wenn jetzt jemand kommt und hebt ihn hoch, dann geht er aus. Er fährt aber wieder weiter, wenn man ihn wieder runterlässt. Das Messer geht aber sofort aus beim Anheben, das heißt, wenn ich ihn jetzt hochnehme, jetzt ist er komplett aus, jetzt hat er auch gepiepst. Jetzt fährt er auch nicht mehr los. Zum wieder losfahren müssen wir jetzt auch wieder neu starten. Mit Start und OK. Und dann macht er sein normales Standardprogramm wieder. Dann hat er noch die Funktion zum Heimfahren, indem man einfach die Home- und die OK-Taste drückt. Dann fährt er los, sucht sich den Draht, und zwar ist der verlegt. Aufgrund der Verlegerichtung und der Gleichspannung auf dem Draht erkennt er, in welche Richtung er fahren muss. Jetzt hat er hier den Draht gefunden und fährt schön an dem entlang. Das macht er übrigens auch einmal in der Woche normalerweise, um den Randstreifen zu mähen. Man kann den Draht ein bisschen näher an den Rand legen, habe ich jetzt auch schon gemacht. Ich habe ihn jetzt auch nur in den Boden rein genagelt, mit den Nägeln und nicht vergraben, weil ich dann noch ein bisschen Anpassungen mache. Man sieht es jetzt hier, da sind noch ein paar Grashalme. Jetzt fährt er schön hier entlang.
Hier am Schluss muss ich leider den Draht ein bisschen nach innen versetzen hier hin, da der ein bisschen kurz war, weil ich den noch mal umgelegt habe. Und dann fährt er letztendlich in seine Station. Laut Anleitung soll man vor und nach der Station 1,5 Meter den Draht genau gerade führen. Das habe ich hier nicht gemacht, das funktioniert trotzdem wunderbar. Ich fahre hier aus der Station raus und hier in 10 cm Abstand dann schon weiter an der Linie entlang. Und hinten dran fahre ich auch hier mit 10 cm. Hier sieht man noch einen Nagel. Und ab hier fahre ich erst rüber, schräg. Also das sind jetzt 50 cm vor der Station. Fahre ich dann rüber in die Mitte von der Station und dann gerade rein. Und das funktioniert wunderbar. Also ihr müsst da nicht unbedingt die 1,5 Meter einhalten. Ich werde jetzt auch irgendwann noch ein kleiner Carport, sage ich jetzt mal, für das Ding bauen, Unterschlupf. Und dann fahre ich auch, denke ich, aus 50 cm rein und dann darüber. Und das wird auch funktionieren. Also ich habe da bisher noch keine Probleme gehabt. Die 10 cm ringsrum habe ich überall gemacht. Hier ist ein Nagel, man sieht schon gar nicht mehr, da läuft der Draht hier entlang und dann geht er darüber zum Baum. Einmal um den Baum rum, da sieht man, dass das Gras ein bisschen länger ist. Da habe ich so, hier füllt man den Draht noch und da geht er außer rum in dem Abstand, das ist 16 cm Abstand. Das reicht ihm gerade, dass er nicht auf den Baum drauf fährt, aber er mäht natürlich hier den Rand nicht, das geht nicht. Und dann geht der Draht hier wieder zurück, läuft hier wieder parallel mit dem Draht, der hier läuft. Das Signal hebt sich auf, wenn die beiden Drähte aneinander sind. Das Signal hier, da der Draht alleine ist, funktioniert aber. Und hier geht der Draht dann weiter in die andere Richtung. Konfigurieren kann man eigentlich gar nicht viel. Man kann hier das Datum einstellen. Wenn man hier länger drauf drückt, dann kann man noch die Quadratmeter eingeben. Jetzt steht hier A200, doch man sieht es. Und jetzt kann ich hier sagen 250, 150 Quadratmeter. Dann bestätige ich mit OK. Und dann ist das Ding quasi programmiert. Je nachdem, was man einstellt, zwischen 50 und 600 Quadratmeter, umso öfter fährt der Rasenmäherroboter einfach los. Bei 100 Quadratmeter fährt er normalerweise zweimal in der Woche, und zwar immer dienstags und freitags vormittags um 9 Uhr, außer er programmiert die Zeit um. Das könnt ihr auch, indem ihr die Zeit resettet mit dem OK und Stoppknopf, wenn ihr den lang drückt. Und wenn er dann den Rasenmäherroboter startet, um diese Uhrzeit am nächsten Mal fährt er dann auch los. Das heißt, wenn er um 10:32 Uhr den Rasenmäherroboter startet, macht er das am nächsten Tag, wo er Rasen mähen sollte, dann auch um 10:32 Uhr und fährt los. Also man kann hier keine Uhrzeit einprogrammieren. Das macht er einfach von sich aus bei der nächsten Startzeit. Ja, mehr Funktionen hat das Ding eigentlich gar nicht. Also er mäht einfach im Chaosprinzip und das macht er gut. Ihr habt ja gesehen, ich habe dahinter so einen Streifen mit 1 Meter Breite. Und auch den mäht er richtig gut. Der hat auch eine Funktion, wenn ein 1 Meter breiter Streifen ist, kann er auch von einer Wiese zur anderen fahren auf diesem Bereich, weil er tut sich dann so einpendeln auf dem Weg und fährt nämlich grob quer hin und her und fährt dann mal zurück, sondern er versucht dann die Richtung beizubehalten und fährt dann die Strecke auch ab zur nächsten Wiese. Und das ist das, was ich hier auch vorhabe, wenn ich hier die Wiese verbinden will. Eventuell baue ich hier eine Rampe runter, die da runter hinfährt und dann fährt er alleine dahin oder ich werde den Draht zusammenfügen, dass er quasi da nicht hinfahren kann. Es ist kein Korridor. Aber ich kann ihn unten auf die Wiese setzen und ich mache es dann so, dass er auch wieder hochfährt an die Station. Oder, dritte Möglichkeit, ich lasse ihn unten auf die Wiese fahren, bis einfach der Akku leer ist, dann bleibt er stehen. So eine Nebenzone hat er nicht. Das heißt, man kann jetzt nicht aktiv einstellen hier, das ist deine Nebenzone. Fahr einfach so lange, bis der Akku leer ist. Bei mir wird er unten einfach rumfahren und wird einfach die Station nachher nicht mehr finden, wenn er heimfahren will. Er wird dann um den Kreis fahren wahrscheinlich und irgendwann bleibt er dann noch stehen. Was der LH790 auch noch hat, im Gegensatz zum 796, ist dieser Regensensor hier. Das heißt, wenn hier Wasser drauf ist, fährt er nicht los, dann verschiebt er seine Zeit um 1,5 Stunden und bleibt so lange in der Station stehen. Eine App-Steuerung hat das Ding auch nicht. Brauche ich jetzt aber auch nicht. Ich meine, der mäht einfach zweimal in der Woche oder 3-, 4-mal, je nachdem, was ich einstelle. Und das macht er gut. Ich brauche keine App, wo ich dauernd sehe, wo er rumfährt, wann er rumfährt. Bei mir ist, ich habe ihn jetzt 4 Wochen. Der Rasen ist jetzt einfach immer top gemäht und mehr interessiert mich auch nicht. Ich habe aber auch nur 1- oder 2-mal bisher gesehen, dass er wirklich losgefahren ist, ohne dass ich ihn von Hand mal gestartet habe. Aber der Rasen ist gemäht und irgendwie macht das und ich merke es nicht. Das ist das Allerbeste. Ich habe bisher noch kein Problem gehabt, außer dass er jetzt 2-mal dahinter gehängt ist, wo ich jetzt ein paar Steine hingemacht habe, weil ich ihn einfach zu weit an der Rand fahren lasse, damit er die Kante mitmäht. Aber ansonsten einmal frei das Teil. Neben der Station ist auch noch das Kabel mit einem Netzteil dabei, das sind ungefähr 15 Meter. Ich muss das jetzt nur noch schön verlegen, wenn wir den endgültigen Standort haben von der Station. Dann gibt es hier diesen Trafo. Hier ist eine wasserdichte Kupplung. Es gibt auch Verlängerungskabel dafür.
und ein Stromanschluss. Das ist jetzt hier auch kein Werbevideo. Ich habe mir den Mähroboter sauber gekauft im Baumarkt, auch nicht bei Amazon. Da gibt es ihn nicht mehr, komischerweise. Es ist aber das aktuelle Modell auf der Webseite von Landscape. Also könnt ihr da eigentlich nichts falsch machen. Das war's mit diesem Video über den Mähroboter. Wenn ihr an weitere Videos interessiert seid, abonniert meinen Kanal, gebt einen Daumen nach oben und bei Fragen einfach in die Kommentare. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.